Ich hab das Christkind gesehen. Ich hab's überfahren. Es war ein Versehen. Ich hatte grad die Oldline zu. Ich träumte beim Fahren in himmlischer Ruhe. Das Christkind hat in dieser heiligen Nacht Bekanntschaft mit meinem Kühler gemacht. Doch, das ist ja nicht so schlimm. Denn weil wir ja alle Ossis sind, geht uns das Christkind ja gar nichts an. Denn zu uns kommt ja der Weihnachtsmann.